Psalm 150. Halleluja! Ist er uns wirklich mehr wert als alles? Dann feiert ihn in seinem heiligen Geheimnis. Feiert ihn dort, wo niemand mehr zukommt. Feiert ihn wegen dem, was er da hat. Wegen seiner vollendeten Grösse. Feiert ihn mit hellen Fanfaren, mit Lauten und Harfen und Tambourin. Mit Reigen und Tänzen, mit Geigen und Flöten. So wollen wir ihn feiern und rühmen. Feiert ihn auch mit Schellen und Hackbrett. Jeder soll feiern mit dem, was er kann. Alles, was schnauft und lebt, soll feiern. Ihn, unser innerstes Geheimnis. Halleluja. תהילים קנ. הללויה, הלו אל בקודשו, הלו ברכיה עוזו. הלו בגבורותיו, הלו קרוב גדולו. הלו בתקע שופר, הלו בנבל וכינור. הלו בתוף ומחול, הלו במינים ועוגב. הללו בצלצלי שמע, הלו בצלצלי תרועה. כל הנשמת הלליה, הללויה.